Umweltschutz Opfer bringen. Doch uns Autofahrern mit Umweltgewissen hat die Bundesregierung das Handeln wahrlich schwer gemacht. Die versprochenen Steuererleichterungen für den Kauf von Katalysatorautos wurden reduziert. Bleifreies Benzin ist immer noch teurer als verbleites. Und die einzige Maßnahme, die inzwischen alle Besitzer von Benzinkutschen einmal jährlich trifft, ist umstritten. Die rund 25 Mark teure Abgassonderuntersuchung, kurz ASU. Kritiker übersetzen die Abkürzung inzwischen ironisch als amtlich sanktionierten Unsinn. Denn durch einen gut eingestellten Motor ist der Kohlenmonoxidausstoß nur um 10 bis 20% zu senken. Und der von Kohlenwasserstoffen um ganze 5 bis 10%. Die waldtötenden Stickoxide jedoch nehmen bei guter Motoreinstellung meist sogar zu. Viel bewegen lässt sich ohnehin nur bei den herkömmlichen, kontaktgesteuerten Zündanlagen mit der alten Verteilerdose. Die kontaktlosen, elektronischen Zündungen verändern sich eh kaum. Übrigens sollten Sie nie selbst an der Zündung drehen, denn dieses Geschäft beherrschen selbst Fachleute selten, wie neueste Untersuchungen zeigen. Zur Entlastung der Umwelt führte der Gesetzgeber die ASU ein. Stiftung Warentest wollte nun wissen, wie genau es Werkstätten und TÜV bei der ASU nehmen und ließ 18 präparierte Autos untersuchen. Ergebnis: Umdrehungszahl und vorgeschriebene Werte stellten 28% der Werkstätten richtig ein und kassierten für die Plakette auch nur Gebühren um 25 Mark. 22% stellten zwar richtig ein, berechneten aber zusätzlich überflüssige Arbeiten. Und 21% der Werkstätten hatten gar Probleme mit der richtigen Einstellung. Zündzeitpunkt, CO-Wert und Leerlauf wurden unkorrekt eingestellt, die richtigen Werte aber in die Bescheinigung eingetragen. Immerhin entstanden hier außer den Prüfgebühren keine zusätzlichen Kosten. Anders bei den restlichen 29% der Werkstätten, die witterten in der ASU das Geschäft und wechselten nicht nur Kerzen, Kontakte oder Luftfilter aus, sondern nahmen auch umfangreiche Mess- und Regelarbeiten vor und stellten trotzdem falsche Werte ein und richtige Bescheinigungen aus. Eine Testkundin wurde auf diese Weise ganze 157 Mark und 72 Pfennig los. ASU zeigte nicht nur den Berliner Testern Probleme auf. Auch ein Kraftfahrzeug-Sachverständiger aus Hamburg wollte wissen, wie es um die ASU-Prüfung steht, ließ seinen Alpha exakt nach Herstellerdaten in einer Vertragswerkstatt einstellen und fuhr dann verschiedene Prüfstellen an. Zuerst suchte er einen Bosch-Dienst auf, der die exakte Einstellung völlig durcheinander brachte. Der Zündzeitpunkt wurde von 8 auf 22 Grad verstellt und der knappe CO-Wert von 2% wurde auf satte 3,7% angehoben. Mit diesen falschen Werten landete das Auto bei einer amtlichen Zulassungsstelle. Deren Prüfer ging nicht nur vom falschen Zündzeitpunkt aus, er wusste auch nichts von der kontaktlosen Zündung des Fahrzeuges. Die ASU-Plakette wurde verweigert, und zwar mit dem schriftlichen und mit dem mündlichen Hinweis: Tja, Schließwinkel stimmt auch nicht. Und den gibt es gar nicht bei einer kontaktlosen Zündung. Letzte Station war der TÜV, der den Motor endlich wieder auf die korrekten Werte zurückdrehte, die schon die erste Werkstatt eingestellt hatte. Auch Stiftung Warentest bescheinigt in ihrem nicht repräsentativen Test dem TÜV mit einer Ausnahme korrekte Einstellarbeiten. Nun, eigentlich dürfte man das für rund 25 Mark ja auch erwarten. Schließlich hat nicht nur das Kraftfahrzeughandwerk, sondern auch der TÜV daran gedreht, dass die Kassen klingeln. Auch der ADAC, der den amtlich sanktionierten Unsinn eigentlich hätte verdammen müssen, wollte mitprüfen, mit einstellen und mitverdienen, zum Beispiel in Hamburg. Das allerdings verwehrten ihm die Handwerker. So beschränkte sich der ADAC darauf, die ASU-Tester zu testen. Ergebnis: die Autowerkstätten arbeiten meist sauber, der TÜV jedoch pfuscht überwiegend.
Damit steht der ADAC-Test nicht nur im Widerspruch zu den Untersuchungen der Stiftung Warentest, sondern auch zu denen der Auto-Zeitung. Bleibt für uns nur das Fazit: Man kann sich nie darauf verlassen, dass die ASO-Prüfung stimmt und dass sie auch nur irgendetwas bringt. Außer den ASO-Prüfern natürlich ihr Geld. Und dagegen können sie sich nicht einmal wehren. Nun, wer dennoch etwas für die Umwelt tun will, dem möchten wir empfehlen, möglichst bleifrei zu tanken. Selbst ältere Autos ohne Katalysator können das oft vertragen. Dieser 79er Opel mit Normalmotor zum Beispiel ohne Probleme. Andere müssen noch jedes 4. Mal mit verbleitem Benzin betankt werden. Das sollten sie sich allerdings vom Autohersteller schriftlich geben lassen. Noch kostet bleifrei zwar mehr, doch bei 15.000 Kilometern im Jahr sind das nur rund 30 Mark. So viel, wie manche ASO-Prüfung kostet. Haben Sie schon mal einen Videorekorder programmiert? Da landet man leicht auf einem falschen Sendetermin, weil man Fehler gemacht oder weil der Sender das Programm geändert hat. Schon vor Jahren wurde deshalb ein System entwickelt, das alles vereinfacht hätte. Ein Lichtgriffel sollte solche Strichcodes in den Programmzeitschriften lesen und dabei den Rekorder automatisch programmieren. Leider weigerten sich die Programmzeitschriften, die Strichcodes zu drucken. Der Lichtgriffel kam nicht, die Aufzeichnungszeiten müssen weiter eingetippt werden. Doch ARD und ZDF senden jetzt wenigstens ein Signal aus, mit dem Fehlaufzeichnungen durch kurzfristige Programmänderungen oder Zeitverschiebungen vermieden werden können. Vorausgesetzt, Ihr Rekorder versteht das Signal VPS. Und ich bin nicht ein spannender Fernsehkrimi, aufgezeichnet auf dem Videorekorder. Sie sind ein Lügner. Und Sie haben mit mir geschlafen. Sie bringen mich hier raus, haben Sie gesagt. Doch plötzlich Schnee. Die Aufzeichnung war, wie programmiert, beendet worden. Doch der Krimi hatte später als geplant begonnen. Ist doch klar, der Rekorder hat abgeschaltet. Und so fehlt das Ende. Ein neues System im Katalog der Berliner Funkausstellung, als die wichtigste Neuerung gepriesen, soll nun diesen hinlänglich bekannten Ärger beenden helfen. Videoprogrammsystem, kurz VPS. Das bedeutet, seit Beginn der diesjährigen Funkausstellung senden ARD und ZDF zusammen mit jedem Programmbeitrag eine beitragsbezogene Kennung, verschlüsselt in der normal unsichtbaren Austastlücke des Fernsehbildes, hier durch Manipulation sichtbar gemacht. Und ein Videorekorder, der diese Kennung verarbeiten kann, wird nun nicht mehr über die Zeitschaltuhr, sondern quasi direkt vom Sender gesteuert. Programmiert wird wie gewohnt Kanal, Datum und die genaue Uhrzeit vom geplanten Anfang und Ende der Sendung, die man aufzeichnen will. Die gleichen Daten sind auch in der verschlüsselten Kennung enthalten, die aber erst ausgestrahlt wird, wenn die Sendung tatsächlich läuft. Und so kann der VPS-Decoder nun vergleichen, bis die programmierten Daten mit der Kennung übereinstimmen. Und erst dann wird die Aufzeichnung gestartet. In VPS-tüchtigen Videorekordern ist ein solcher VPS-Decoder fest eingebaut. Mit einem VPS-Adapter, der von außen an den Videorekorder angeschlossen werden kann, lassen sich lediglich neuere Grundig-Rekorder ab Baujahr 83 nachrüsten. Außerdem einige baugleiche Geräte von Philips, Löwe, Metz und Siemens. Zwar kann man den VPS-Adapter an- und ausschalten, aber auch bei angeschaltetem Adapter stellt sich der Rekorder automatisch auf Zeitschaltuhr um, falls vom Sender mal keine verwertbare VPS-Kennung kommt. Noch einfacher könnte die Programmierung von Videorekordern werden, mit Hilfe von Videotext. Dabei werden auf der Videotext-Programmvorschautafel mit Hilfe der Fernbedienung lediglich die Sendungen markiert, die man aufzeichnen will. Und alle wichtigen Daten werden automatisch in den Rekorder übertragen. Zwar soll das System erst in circa 2 Jahren kommen, doch ein Druck auf die Memory-Taste des Rekorders zeigt, bei unserem Versuchsmodell hat es bereits funktioniert. Um Verwechslungen mit Bildschirmtext zu vermeiden, Videotext ist ein kostenloser Service der Rundfunkanstalten ARD und ZDF, zu dessen Empfang man lediglich einen Videotextdecoder im Fernsehgerät braucht. Die Programmierung über Videotexttafeln
soll also in etwa 2 Jahren die Vorteile bringen, die mit Strichcode, Lichtgriffel und VPS bereits heute zu verwirklichen gewesen wären. Nur in 2 Jahren wird man dann voraussichtlich wieder neue Videorekorder brauchen, wenn man die Vorteile auch nutzen will. Technisch möglich wäre es allerdings auch, die Rekorder heute schon für eine spätere Nachrüstung auf Videotextcode vorzubereiten. So wie man heute mit einem Adapter für ca. 150 Mark auch alle älteren von Grundig gebauten Rekorder auf VPS umrüsten kann, die bereits eine solche 10er-Tastatur mit Fluoreszenzanzeige besitzen. Neue Videorekorder mit integriertem VPS-Decoder gibt es jetzt von verschiedenen Herstellern. Und die werden rund 100 Mark teurer sein. Keine Kassette passt in den Rekorder des anderen Systems. Seit Jahren quälen sich Käufer von Videogeräten mit dieser Systemvielfalt herum. Nach dem Tod von VCR kamen Heimrekorder für VHS, Beta und Video 2000. Und wer auch selber Videofilme drehen wollte, brauchte entweder eine Kamera mit unhandlichem Umhängerekorder oder schließlich die auch nicht vollkommenen und immer noch zu schweren Kameras mit integriertem Beta- oder VHS-Rekorder. Da blieben Amateure meist dem Super 8-Film mit der handlichen und billigen Ausrüstung treu. Dem wollten 127 Videofirmen aus aller Welt ein Ende machen und einigten sich schon wieder auf eine neue Norm, auf 8 mm Video. Und das ist nun die neue, handlichere und leichtere V8-Kamera, mit der sie unseren Fernsehkameraleuten Konkurrenz machen sollen. Zusammen mit der Zeitschrift Videomagazin haben wir dieses System einmal unter die Lupe genommen. Ist aus der neuen Kassette, die nicht mehr Platz braucht als der alte Super 8 Tonfilm, wirklich die gleiche Qualität herauszuholen wie aus den breiteren VHS- oder Beta-Magnetbändern? Nun, hier sieht es ja so aus. Und wie es aussieht, wird man sich auch in den Videotheken bald auf 8 mm Video einstellen müssen. In vielen modernen Videotheken hat man den Eindruck, es gebe schon längst keine verwirrende Videosystemvielfalt mehr, sondern VHS hätte sich als Einheitssystem durchgesetzt. Erkennbar an der Fülle fertig bespielter Kassetten im VHS-Format. Für viele ein entscheidendes Argument, eben einen VHS-Rekorder zu kaufen. Nur der eingefleischte Filmamateur suchte bisher vergeblich eine Videoalternative zu seiner leichten und handlichen Super 8 Filmkamera. Denn im Vergleich dazu sind die Videokameras mit eingebautem Beta- oder VHS-Aufnahmerekorder immer noch recht klobige, unhandliche Gebilde. Erst das neue 8 mm Videosystem machte die entscheidenden Videovorteile, aufnehmen und gleich anschauen können, im wahrsten Sinne des Wortes erträglich. Möglich wurde das durch eine kleine 8 mm Videokassette. Neben den Kassetten der herkömmlichen Videosysteme ein wahrer Winzling. Den ersten 8 mm Kamerarekorder brachte bei uns Sony auf den Markt. Dank diverser Schaltungstricks und dank eines elektronischen Bildwandlers soll er in der Bildqualität den Kamerarekordern im Halbzollformat zumindest ebenbürtig sein. Also auf zu praktischen Versuchen. Dass dabei die VHS und die Beta-Movie vom Gewicht und von der Handlichkeit her dem neuen 8 mm Camcorder unterlegen sein würden, war zu erwarten. Um vergleichbares Bildmaterial zu bekommen, wurde mit allen 3 Aufzeichnungssystemen jeweils gleichzeitig das gleiche Motiv aufgenommen. Und im Testlabor der Zeitschrift Videomagazin wurden die Ergebnisse ausgewertet. Auf den ersten Blick waren die Aufnahmen aller 3 Systeme ähnlich gut. Links Beta, rechts VHS und oben 8 mm. Bei der Farbtreue jedoch erschien das VHS-Bild eher zu blass gegenüber dem erstaunlich farbechten Bild der 8 mm Kamera. Ein exakter Vergleich ist allerdings erst mit Hilfe von Testtafeln möglich. Hier bei der Detailwiedergabe war das VHS-System der 8 mm Kamera links leicht überlegen. Erkennbar an den schmaleren Strichen bei VHS.
Beim Test mit der Farbtafel jedoch bestätigte sich unser erster Eindruck. Die Farben der 8mm Kamera sind deutlich klarer. Man kann mit den Kamerarekordern auch Bilder aufzeichnen, die nicht direkt von der Kamera kommen, sondern wie gewohnt zum Beispiel vom Fernsehempfänger. Mit unserem 8mm Testgerät wurde dabei allerdings die Auflösung gegenüber dem Original und auch gegenüber der VHS-Aufnahme deutlich schlechter. 8mm VHS. Die Aufzeichnungsqualität wird natürlich auch vom Videoband mitbestimmt. Da das 8mm Band um rund 1/3 schmaler ist als das Halbzollband, muss seine Magnetschicht umso feiner sein. Denn das Prinzip, wie die Bildsignale aufs Band gebracht werden, ist gleich. Bei 8mm Video eben nur miniaturisiert. Genauso minimal sind aber auch die Grenzen beim Qualitätsstandard. Kleinste Abweichungen nach unten würden das Ergebnis deutlich verschlechtern. Ob die Bänder später in der Massenfertigung diesen engen Qualitätsstandard, eben die Voraussetzung für brauchbare Bilder, auch halten, kann man nur hoffen. Denn eine gute Bildqualität ist ganz besonders wichtig für die Videofilmer, die ihre Aufnahmen bearbeiten, misslungene Szenen zum Beispiel herausschneiden wollen. Schneiden wie den Super 8 Film mit der Schere kann man den Videofilm nämlich nicht. Das geht bei Video nur elektronisch, indem man die Szenen, die man behalten will, auf einen zweiten Videorekorder überspielt, also kopiert. Mit einem Schnittcomputer für knapp 500 Mark im 8mm Zubehörprogramm wird diese Arbeit regelrecht zum Vergnügen. Bei der Ansicht der 8mm Aufnahmen wird durch Tastendruck lediglich Anfang und Ende der brauchbaren Szenen markiert. Auch die Reihenfolge, in der die Szenen kopiert werden sollen, lässt sich programmieren. Die Überspielung erfolgt dann vollautomatisch vom Computer gesteuert. Als Aufnahmerekorder lassen sich übrigens die Rekorder aller Home-Videosysteme an den Computer anschließen. Anders als die Halbzollrekorder hat der 8mm-Rekorder auf der Kopftrommel auch einen Löschkopf, was einen einwandfreien Insertschnitt ermöglicht. Das heißt, will man in einer vorhandenen Aufnahme einen Teil durch eine Neuaufnahme ersetzen, wie wir hier den Farbbalken durch eine Graufläche, erhält man ein sauberes Bild, weil das alte Bild vom Löschkopf quasi ausradiert wurde. Bei den Halbzollrekordern VHS, Beta und Video 2000 dagegen wird bei Insertaufnahmen die Neuaufnahme einfach über die alte gesetzt. Ergebnis: durch unsere Graufläche schimmern Reste des Farbbalkens störend durch. Mit Hilfe eines Tuner-Timers und eines Kunststoffaufsatzes, genannt Rack, lässt sich der 8mm Kamerarekorder auch zu einer vollwertigen Heimanlage kombinieren. Um dann auch längere Sendungen aufnehmen zu können, lassen sich alle 8mm Rekorder auf halbe Geschwindigkeit und damit doppelte Spielzeit umschalten. Hin- und Herschalten zeigt, im Bild gibt es dabei kaum und im Ton überhaupt keine Qualitätseinbußen. Im Vergleich dazu das Ergebnis bei einem normalen Halbzollrekorder. Deutliche Unterschiede. Auch stationäre Heimrekorder gibt es demnächst im 8mm-System, zusätzlich mit digitalem PCM-Ton. Und verzichtet man auf das Bild, lässt sich durch Umschalten die Bildspur in 5 zusätzliche Tonspuren aufteilen. Auf diese Weise hat man statt eines Videorekorders eine Tonbandmaschine mit 6 parallelen Stereotonspuren, zwischen denen man beliebig hin und her springen kann. Mit Hilfe einer zusätzlichen Kodierspur lassen sich bestimmte Passagen auch noch exakt und schnell wiederfinden. Gerade hier liegen wohl Möglichkeiten für das 8mm Videosystem, nicht nur bei den Videofilmern Freunde zu finden, sondern auch bei Musikliebhabern und bei Amateurmusikern, die als Ersatz für voluminöse Tonbandmaschinen damit relativ preiswert zu einem vielseitigen 6-Spur-Tonbandgerät kommen können.
Der perfekte Digitalton, den man von der CD-Platte kennt, müsste sich ja nun in bester Qualität von der Platte auf das 8 mm Band überspielen lassen. Eben nicht. Das geht nämlich nur über den Umweg des alten Analogsystems. CD-Geräte, reine PCM-Tonrekorder und die neuen 8 mm Geräte arbeiten nämlich alle nach verschiedenen Digitalnormen, auf das wir in ein paar Jahren wieder neue Geräte kaufen dürfen. Doch zurück zur Bildaufzeichnung. 8 mm Video ist technisch zu empfehlen, wenn Sie nicht gerade die besonders winzige und dafür primitiv ausgefallene Handycam für 3.000 Mark kaufen. Die guten Camcorder kosten rund 4.000 Mark und mehr. Der Schnittcomputer etwa 500 Mark. Und für 8 mm Heimrekorder mit PCM-Ton, die jetzt auf der Funkausstellung vorgestellt wurden, müssen Sie fast 3.000 Mark rechnen. Durch dieses Zubehör können Sie aber auch die Kamera als Heimrekorder nutzen. Preis rund 850 Mark. Teuer wird der Spaß auch noch durch die Kassetten. Eine Stunde Normalspielzeit bekommen Sie im Moment nicht unter 23 Mark. Und so billig wie Video 2000, VHS oder Beta, nämlich zwischen 4 und 9 Mark pro Stunde, wird 8 mm Video wohl nie werden. Das war's für heute. Auf Wiedersehen am 27. Oktober. Liebe Zuschauer, am nächsten Sonntag kommt wieder zur gewohnten Zeit um 17:30 Uhr der ARD-Ratgeber Recht vom Westdeutschen Rundfunk mit dem Schwerpunktthema: Was kann man tun, wenn Anwälte einem den Rechtsbeistand verweigern?